Hallo zusammen und herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Ich bin gerade da beim Meetup und zwar ist das so eine Art Treffen mit ganz vielen Schweizer YouTuber und ich dachte, dass ich euch die mal so ein bisschen vorstelle, und zwar mache ich das so mit gewissen kleinen Challenges und ich werde mal schauen, wie gut die Schweizer YouTube-Szene da ist. Viel Spaß! Wir haben hier auf der einen Seite den Sebu Witzt. Und auf der anderen Seite den Michito. Und ihr müsst jetzt in 7 Sekunden so viel Marshmallows ins Maul nehmen, wie ihr könnt. Und wer mehr ins Maul bekommt, der hat gewonnen, okay? Okay. Schauen wir uns die ganze Zeit intensiv. Aber es hat nicht jeder einen Marshmallow. Wir haben nur 7 Sekunden Zeit, gell? Also, aha! Ja. Ah. Warte, sind ihr parat? Ja. Achtung, fertig, los! 4, 3, 2, 1, fertig! Also, wer hat wie viel im Maul? Jetzt müssen wir mal zählen. Das sind wie viel? 1, gut. 2, 3, 4, 5. Bäh. Ja, also er hat definitiv... Also das würde ich zensieren. Das ist ein 1 für den Sebu! Bäh. Okay. Also wir haben auf dieser Seite den Angie Swiss und auf der anderen Seite der Einfach Sayan. Und ihr müsst jetzt beide eine Brausetablette ins Maul nehmen und schauen, wer die 7 Sekunden aushaltet. Also ein bisschen Wasser und die Brausetablette. Und es ist Cola-Geschmack. Also nehmt ganz, ganz bisschen Wasser ins Maul. Was? Also nur so, ja, okay. Ja. Gut, und jetzt die Brausetablette. Sind ihr parat? Okay. Achtung, fertig, los! Aha. Passiert nicht? Passiert bei dir etwas? Darf man sie zum Lachen bringen? Probieren Sie mal zum Lachen zu bringen. Okay, es geht nicht. So, jetzt wird spannend. Ja, Angie Swiss gegen Einfach Sayan. Wer hält es länger aus? Nicht anspähen, hätte ich gesagt. Oh! Geil! Also, ich habe auf meiner Seite den Joshua spielt. Und du musst jetzt 7 Sekunden lang mit der Kamera flirten. Bist du bereit? Okay. Ich habe mein Telefon vernommen. Kann ich deine haben? Nö. Willst du es machen? Nein, wir hassen nicht. Nein, ist schon gut, ist schon gut. Du musst richtig fühlen, weißt du, hey Baby, wenn du kaputt Genau so, das okay. Wärst du Stadt, wärst du New York. Wärst du mein Bett, würde ich jeden Abend in dir schlafen. Stell dir vor, deine zukünftige Frau schaut dazu, okay? Okay. Du bist so heiß, sogar das Sonnensystem ist neidisch auf dich. Du bist eigentlich öfters hier. Ich finde deine Augen wunderschön. Ich glaube, deine Mutter ist putzig, weil du bist so putzig. Also, ich habe hier den wunderbaren Raintex TV. Und du musst jetzt für 7 Sekunden lang zeigen, wieso man diesen Äpfel kaufen soll. Also richtig Werbung machen. Ist gut? Okay. Okay. Achtung, fertig, los. Sie fragen sich, warum der Äpfel der beste auf dem Markt ist. Ganz klar, er kommt von Neuseeland und ist 5000 im Jahr in einem Flugzeug umgereist. Außerdem ist er da oben verfault. Mm. Stop it. Get some help. Du bist der Valerie. Und du musst jetzt den. Kennst du die Geschichte von Wilhelm Tell? Der mit Äpfelkopf drin so boom. Genau. Genau das musst du jetzt nachmachen. Ich habe hier meinen netten Sklaven. Komm mal kurz, das ist der Marc. Hello there. Und du hast nämlich genau diesen Äpfel auf dem Kopf. Und du hast so ein cooles Ding, das man so schiessen kann mit 3 Bällen zu verfügen. Also weißt du, wie das geht? Aber der hat doch gar nicht Kraft zum Äpfel. Der hat genug Kraft. Und du musst probieren, wenn du es schaffst, den Äpfel von seinem Kopf zu schiessen, dann hast du den Punkt. Woo! Das war echt zu nah. Nochmal. Ja, eigentlich schon. Ich muss ein bisschen weiter auseinander. Bist du bereit? Bist du bereit? Hi! Alter, Spaß! Gut. Die Aufgabe funktioniert nicht mit dem Gleichgewicht heim. Ja. Also du bist der? MTV. Und du? Nashika. Gut, und ihr müsst jetzt innerhalb von 7 Sekunden schauen, wer den grösseren Ballon kann aufblasen kann. Und der hat dann gewonnen, okay? Okay. Also ihr habt 7 Sekunden Zeit, wer den grösseren Ballon hat und extra Schweizer Ballon, weil 1. August war, oder? Seid ihr bereit? Ja. Achtung, fertig, los! 4, 3, 2, 1, fertig! Stopp! Okay, du hast gewonnen. So, jetzt schauen wir mal, welcher Ballon ist grösser? Sein Ballon ist grösser. Nein, sein Ballon ist grösser, dann hat er den Punkt. Also, du bist der? Silly HD. Oh. Also, du musst innerhalb von 7 Sekunden in 2 Runden all deine 10 Finger einzeln küssen. Okay? Was? Hä? Achtung, fertig, los! 3, 2 und du hast es geschafft. Kinderapplaus! Das ist der Mikito und der wird jetzt auch zu einer kleinen Bemalung. Du bist der Silly HD, hast du gewusst? Ach was? Ja. Hey, das ist halt... Ja. Hallo Nati, wenn du das anschaust, dann werden deine Ordner durchsuchen und so. Ich wünsche dir mega viel. Und ich hoffe, ich habe in deinem Video eine coole Rolle. Du musst Urti auf die Seite gehen. Nein! Aber cool, weißt du, so schön. Genau. Der Randtags TV, hallo, hallo. Hi, ich habe dich so vermisst. Ich nicht, tschüss. Ja, ich habe dich auch gern. Hoi, hallo. Also, wie schon gesagt, ich bin Single und meine Nummer ist da unten eingeblendet. Ihr könnt mir sehr gerne schreiben. Ich bin ein offener, extrovertierter junger Mann, der sehr gerne Eichhörnchen hat und sich für deren Erhaltung investiert und. Nö. Psst, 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 psst. Also wir sind echte Bros. Ja, komm. Wir sind immer scharf. Wir sind immer scharf. Nein! Ja. Darf ich auch mitmachen? Ja. Nein. Nachher ich, okay. Alle probieren. Wo ist gestanden? Tut mir leid. Aua. Für was muss ich dir eigentlich nachlaufen? Brauchst du das Video überhaupt? Let's go! Achtung! Okay. Ich habe schon vergessen, was wir jetzt will. Ah, ich habe es wieder vergessen. Ich stehe da jetzt so auf dem Fuß. Au! Gut. Nein, stopp! Aus! Nein, stopp! Aber ich tue gerne im Sack rum. Darf ich euch? Also ich will sagen... Oh, oh. Bist du ready? Ich bin ready und du stehst mir schon wieder auf meinem Fuß. Oder mit Steinen reden? Oh! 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 Wenn euch das Video gefallen hat, die schockige Sache hier, dann abonniert doch Nati ihren Kanal. Ja. Alle sind unten verlinkt, die da in diesem Video drin waren. Geht da unbedingt bei den anderen schauen, ist eine geile Sache, sind coole Leute und ich hoffe, wir sehen uns nächsten Sonntag wieder. Tschüss! Ciao!